Er ist der tiefste Süßwassersee der Erde. Und flächenmäßig so groß wie Belgien. Im Winter findet hier ein ganz besonderes Schauspiel statt. Er entstand bereits vor 25 Millionen Jahren und ist damit der älteste See der Erde. Manche Wissenschaftler nehmen an, dass hier gerade ein neues Meer entsteht. Denn der See breitet sich jedes Jahr um ganze 2 Zentimeter aus. Weil der See seit Jahrmillionen von jeglichen Zuflüssen abgeschnitten ist, findet man die Hälfte seiner Bewohner nur hier. Wie die Baikalrobbe, die als einzige ihrer Art ausschließlich im Süßwasser lebt. Oder den 7 Zentimeter langen Baikalflohkrebs, der dreimal so groß wird wie seine nächsten Krebsverwandten.